Entchen, ich sitze hier in meinem Fass. Quietsche Entchen, ich spritz dich nass und das macht Spaß. Quietsche Entchen, ich sitze hier in meinem Fass. Quietsche Entchen, ich spritz dich nass und das macht Spaß. Schau ich in mein Portemonnaie, dann tun mir meine Augen weh. Schon wieder ist die Kasse leer, für Urlaub hab ich gar nichts mehr. Ob schwarz, ob grün, ob rot, ob gelb, alle wollen nur mein Geld. Den Pleitegeier seh ich schon, was mach ich nur, was kann ich tun? Krummel. Quietsche Entchen, ich sitze hier in meinem Fass. Quietsche Entchen, ich spritz dich nass und das macht Spaß. Quietsche Entchen, ich sitze hier in meinem Fass. Quietsche Entchen, ich spritz dich nass und das macht Spaß. Ey Mann, was ist denn das da für eine super geile Maus? Die sieht ja richtig knackig und was weiß ich alles aus. Die Haare bis zum Hintern und die Beine. Bringt kein Scheiß. Da schmilzt mir glatt mein kleines braunes Schokoladeneis. Ich quatsch sie an und frag, ob sie hat Lust mit auf mein Fass. Und schwärm ihr vor vom Entchen und vom Spritzen bitchen nass. Plötzlich läuft sie mir davon. Was mach ich nun? Was kann ich tun? Krummel. Quietsche Entchen, ich sitze hier in meinem Fass. Quietsche Entchen, ich spritz dich nass und das macht Spaß. Quietsche Entchen, ich sitze hier in meinem Fass. Quietsche Entchen, ich spritz dich nass und das macht Spaß. Quietsche Entchen, ich sitze hier in meinem Fass. Quietsche Entchen, ich spritz dich nass und das macht Spaß. Quietsche Entchen, ich sitze hier in meinem Fass. Quietsche Entchen, ich spritz dich nass und das macht Spaß.